Leiko Ikemura und schon seit 40 Jahren mit der Kunst und voll engagiert. Also Anfang ist sehr weit, weit her. Das kann der Gedanke, was ich vor 30 Jahren hatte, oder Beeinflussung von irgendeiner vorbeigehenden Betrachtung von etwas sein oder Tiere oder Menschen oder politische Geschehen. Ich kann so nie sagen, wo der Keim sind und woher diese Ideen kommen. Aber das ist so wie sehr viele Sachen, die in der Luft sind und ich in dem Moment, wenn mich das so packt. Und mit der Zeit, es gibt da so eine Inkubationszeit. Und es kann Jahre dauern oder manchmal ist das heute auf morgen. Und dieser Gedanke ist an sich ja noch nicht künstlerisch. Und dem nächsten Stufe, das dauert sicherlich noch mal wieder eine bestimmte Zeit. Die japanische Kunst hat eigentlich bisher lange keine Bedeutung gehabt oder ich würde das nicht akzeptieren, nicht annehmen. Erst in den letzten 20 Jahren würde ich sagen, die Auseinandersetzung damit auch ein wichtiger Bestandteil, genauso wichtig wie mit der europäischen Kunst. Was mich quasi ausgemacht hat, ist ja nicht nur meine Herkunft, aber ich kann jetzt dazu stehen, sage mal so. Ich habe was anderes gesucht, deshalb bin ich hier da, ganz woanders her. Aber mit der Zeit, ich kann gewisse Dinge akzeptieren, wie woher ich gekommen bin zum Beispiel. Und das Land eine sehr tiefe Tradition hat und eine große ästhetische, kann man sagen, Fähigkeiten, das auszudrücken. Ich glaube, es ist eine sehr schöne Beobachtung, dass Sie sagen, dass meine Figuren was Schwebendes hat. Ich finde es sehr schön, die Beschreibung. Vielleicht ist es nicht immer so gemeint meinerseits, weil das ist auch so beides. Einerseits sehr geerdet. Und andererseits ist es auch genau das Gegenteil, also dass man diese Materialität verliert und in sich und an sich transzendiert. Ich bin nicht der Perfektionist, aber ich bin nie zufrieden, sagen wir so. Ich denke, das ist dieser Gedanke, dass ich muss noch weiter gehen, noch tiefer, noch, ich sage nicht besser, es ist so, positive Unzufriedenheit. Mindestens so weit würde ich heute sagen.